Sag mal, warum ist denn dein Mund so groß? Wie oft soll ich dir das eigentlich noch sagen? Das ist ein Genfehler! Und jetzt lass mich in Ruhr! Random wie meine Hitsa, Random wie your head Random Schwendung Du sollst dein Bruder doch nicht in den Mixer tun, Timmy Ich bin der echte Haarbindiger Aber warum mag mich nur niemand? Warum? Was für ein wunderschöner... Oh mein Gott, ich bin schwanger! Nein, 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 böser Dämon! Friss nicht meine Mutter! Na, wer ist ein kleiner süßer Fratz? Wer ist ein kleiner süßer Fratz? Nein, nein, geh weg! Don't touch me! Das ist nicht alles! Ich hab ihn noch gegen den Kopf getreten, zweimal! Wer bist du, Mann? Hör auf, mit mir zu reden! Oh, nein, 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 nein! Oh, mach, dass es aufhört! Oh, ich kenn nix mehr, mach, dass es aufhört! Mach, dass es aufhört! Globus AAAAH! Bis zum nächsten Mal.